Vogelurteil Als ich jüngst mich zu erquicken Unter dunklen Bäumen saß, Hörte ich ticken, leise ticken, Zierlich, wie nach Takt und Maß. Böse wurde ich, zog Gesichter, Endlich aber gab ich nach, Bis ich gar gleich einem Dichter Selber mit ihm Tiktak sprach. Wie mir so im Ferse machen, Silb um Silb ihr Hopsa sprang, Musste ich plötzlich lachen, lachen, Eine Viertelstunde lang. Du, ein Dichter? Du, ein Dichter? Steht's mit einem Kopf so schlecht? Ja, mein Herr, sie sind ein Dichter. Also sprach der Vogelspecht.